Im Moment sieht man noch nicht viel von denen, aber ich komme später. Später. Also gell, lass mich einfach die Halle da bauen, die wird unsere Ausgangshalle dann. Ja. Ich baue eine Ausgangshalle für weitere Expeditionen. Ist egal, wenn ich schreibe, es ist Schweizerdeutsch. Fertig. Hey, kann das sein, dass wir schon fast eine Stunde aufnehmen? Irgendwie. Ja. Verstehst du mich jetzt wieder? Ja. Okay. Wo ein bisschen so geholpert. Ah, okay. Also ich bin jetzt gerade dran, weißt, so eine Ausgangshalle am Bauen, wo man quasi eben dann könnt, weißt, verschiedene Tunnel wieder reingraben, um weiter auskundschaften. Ist gut? Okay. Easy. Wer ist es? Ich kann Oh, ich hab 10, glaub, aber... da, wie heißt das, die neue Mineralien da Ah, gefunden. Voll easy. Wo kannst du sie mal zeigen? Ja, ich bin grad so in einem Einerloch. Einerloch. Ist egal, ich weiß nicht, auf was kann man das überhaupt benutzen? Oh. Hm? Nein, nein! Was? Mach TP. Du hast Mineralien gehabt. So behindert, Mann. Du hast Ich glaub, Mineralien einfach gehabt. wie ein Mongo, die ganze Zeit, eine Arbeit, die ganze Zeit. Ja. Bis Lava. Aber sorry, da bist du selber die schuld, gell? Ah ja. Ja, Christian, ja. Ich könnte jetzt lachen, aber ich mach's nicht. Nein, so fies bin ich nicht, gell? Ey, aber macht mal einen Minecart und geht runter. Minecart? Okay, Das Boot mit Eisen. Ja, voll. Aber hey, Christian, schau, das wärst nicht auf den Stegen, sondern wir machen eben so einen extra Tunnel. Ja, macht nach da. Da, mach grad da. Stell den Minecart an und fahr runter. Ja, voll. Also ich bleib schon da oben, ich tu Aber noch hast du mal ein bisschen Stein und so? Ja, schau, da hast du einen Lore. Und mach doch da mal eine Kiste, weißt Ja, ich mach schnell eine. du? Tun mal alle wertvollen Mineralien da rein. Nachher sind wir sicher, weißt du, es passiert das Gleiche wie mir. So, boom. Try to slim in Lava. Komm so. Aber das ist nur provisorisch, das kommt nachher wieder weg. Und da, ich mach da einfach ein bisschen Stein, also. Wer hat jetzt den Stein genommen da? Ey, aber nehmt euch das Minecart und fahrt runter. Jemand von Ja. Schon lustig. Kriegt man den, oder was? Hä? Nein, schau da. Ja, toll. Ich kann nicht verrecken. Hey! Ich hol mal die andere Kiste Nein, aus dem Minecart. Minecart runter. So, warte, ich unterbrich schnell die Aufnahme.